Schau mal, Leute, auf dem Kanal haben wir kürzlich ein Video hochgeladen von einem Geräusch, das von einem Polizisten drüben in den USA aufgenommen wurde. 1981, oder? Also, er war damals bei den Aufnahmen mit dem Funkgerät dabei, weißt du? Hat als Amateurfunker gesprochen und so weiter. Und plötzlich hat das UFO, das sie gesehen haben, ein Geräusch, ein Summen von sich gegeben und das wurde dann aufgenommen. Wir haben dazu ein Video auf dem Kanal. Schau es dir später an, falls du es noch nicht kennst. Also es gibt mehrere Fälle, die schon in anderen Teilen der Welt passiert sind. Der bekannteste Fall, der zum Beispiel in Europa passiert ist, war der Fall Xavier Bosch, der 1972 passiert ist, mit einem Seminaristen namens Xavier Bosch. Und er hat es gefilmt. Übrigens hat er mit seinem Aufnahmegerät ein Geräusch aufgenommen, das das Radio gemacht hat, nachdem ein UFO in sein Zimmer gekommen ist. Er war Seminarist, also hat er dort studiert und gelernt. Nachts kam diese Lichtkugel herein und sie warf einen Lichtstrahl, der das Radio traf. Der Kassettenrekorder, den er so bediente, und dann schaltete er den Rekorder ein und begann ein ungewöhnliches Rauschen aufzunehmen, das entstand. Übrigens, wir wissen nicht, ob das UFO dieses Geräusch verursacht hat oder ob es durch die Störung entstanden ist, die es im Radio, also im Gerät, verursacht hat. Es könnte auch das gewesen sein und nicht das eigentliche Geräusch. Da es weltweit mehrere Fälle von UFO-Aufnahmen gibt, habe ich beschlossen, hier eine Zusammenstellung brasilianischer Fälle zu machen. Also dieses Live-Video ist ein bisschen lehrreich, sagen wir mal, in diesem Bereich. Weil als wir damals dieses Audio aus den USA von 1981 veröffentlicht haben, haben viele Leute in den Kommentaren gesagt, ach, aber ein UFO ist doch nicht lautlos. Das ist also gefälscht, oder? Sie haben angefangen zu hinterfragen, zu zweifeln. Aber was passiert eigentlich? Wer schon lange in der Ufologie unterwegs ist, weiß, dass es in manchen Fällen manchmal Geräusche von dem Objekt gibt. Vor allem, wenn es näher dran ist und so, aber in den meisten Fällen gibt es kein Geräusch. Es ist völlig lautlos, oder? Das gibt dem Phänomen sogar noch mehr Glaubwürdigkeit, sagen wir mal so. Aber es gibt hin und wieder einige UFOs, die irgendeine Art von Geräusch machen, so ein Summen, oder? Also gibt es das und da muss man die Dinge voneinander trennen. Hier gibt es UFOs, die tatsächlich Geräusche machen und es gibt UFOs, die... Vielleicht stört sein elektromagnetisches Feld oder irgendeine Technologie, die er hat, elektronische Geräte, oder? Also Fernseher, dann gibt es ein Rauschen im Fernseher, Radio, oder? Das kann beim Funkgerät eines Polizeiautos passiert sein oder beim normalen Radio, das die Leute hören. Heutzutage hört fast niemand mehr Radio, aber früher gab es das sehr oft. Also gibt es diese zwei Möglichkeiten. Entweder das UFO erzeugt selbst ein Geräusch oder es stört unsere Geräte und verursacht dort ein etwas anderes, besonderes Geräusch, oder? Schon irgendwie seltsam, also gibt es diese zwei Dinge. In Brasilien haben wir einen Fall mit einem Geräusch. Ich habe sogar nach diesem Band gesucht, aber ich glaube, es ist nicht hier bei mir zu Hause, weil wir das Material auch an anderen Orten verteilt haben. Und ich habe ein Band mit dem Ton von einem Fall, der vor vielen Jahren in Maranhão passiert ist, oder? Aber sobald ich das Band finde, werde ich sehen, ob ich ein Video mache, um es euch zu zeigen. Aber so, in Brasilien selbst gibt es keine Berichte über Geräusche von solchen Objekten, die so aufgenommen wurden. Zumindest kannte ich das aus Maranhão. Ich habe gehört, dass die FAB, die brasilianische Luftwaffe, auch einige Dinge erhalten hat. Das war früher, zur Zeit von Cioane, dem Zentrum für die Untersuchung von nicht identifizierten Flugobjekten. Major Zane, oder? Hat er irgendwas dazu gesagt? Ich habe ihn damals gefragt, als ich im Dezember 97 bei ihm in seiner Wohnung war. Also es gibt da bestimmt einige Sachen, die irgendwo aufgezeichnet und versteckt sind, oder? Aber leider haben wir keinen Zugang zu diesen militärischen Tonaufnahmen.
Aber es gibt die Fälle, die von den Pionier-Ufologen und einigen modernen Ufologen dokumentiert wurden. Was ist mit diesen Fällen? Das UFO hat ein Geräusch gemacht, es gab ein Bienensummen, es klang wie der Motor einer Nähmaschine, dieses typische Geräusch, es klang wie ein Elektromotor, wie das Brummen eines Kühlschranks, oder? Also es gibt viele verschiedene Arten von Geräuschen, die von den Zeugen schon gehört wurden. Also, um anzufangen, mache ich das Ganze ungefähr chronologisch. Auch damit wir eine Vorstellung davon bekommen, dass es Fälle von UFOs mit Geräuschen schon länger gibt und das nichts Neues ist. Sagen wir mal so, es gibt alte Fälle. Also im Bulletin der SBEDV, das ist die brasilianische Gesellschaft für die Erforschung von fliegenden Untertassen. Diese Organisation aus Rio de Janeiro, die von Walter Biller geleitet wurde. Weißt du, der ein Forscher war, der zahlreiche Fälle untersucht hat in einem der Bulletins aus den 50er Jahren. Was habe ich herausgefunden? Hier? Er hat einen Abschnitt, in dem er eine Zusammenstellung von verschiedenen Fällen macht, die 1957 und 1958 passiert sind. Und er macht hier eine kleine Anmerkung. Schau, ich habe das hier sogar gelb markiert und unten habe ich die Fälle markiert. Damit wir eine Vorstellung bekommen, lese ich euch das mal vor. Hier steht: Die Bewegung der fliegenden Untertassen ist lautlos. Oh, in den meisten Fällen. Stellten sie jedoch Folgendes fest: Punkt A und B, richtig? Punkt A sagt, ein Geräusch. In 6 Fällen. Also Fall 1040, 115, 126, 128b, 128c. Und bei Punkt B ein Rauschen, eine Art Pfeifen. In 2 Fällen wurde es von Personen wahrgenommen, die dem UFO sehr nahe waren. Also Fall 11 und Fall 33. Ich habe die Tabellen genommen, das hier sind die kleinen Tabellen aus dem Bulletin von Walter Bühler. Diese Fälle, zum Beispiel Fall 10, ereignete sich am 7. Juni 1958 in Florianopolis, Santa Catarina. Das ist also einer der Fälle. Fall 40 ist ein Fall, der sich in Itaipava, São Paulo, im November 1957 ereignet hat und bei dem dieses Geräusch ebenfalls gehört wurde. Fall 115 war in Matutina, in Minas Gerais, Matutina, Minas Gerais, am 21. August, genauer gesagt am 21. November 1957. Ein weiterer Fall, der ebenfalls in Minas Gerais passiert ist, Fall 126 in Sabinópolis, Minas Gerais, am 22. Oktober 1958. Und die Fälle 128b und 128c ereigneten sich in Brejaúva und in Bocaiúva, alles in Minas Gerais, und zwar am 19. Sali. Lass uns mal schauen. Übrigens im Jahr 1958. Es gibt kein genaues Datum, also Brejaúva und Bocaiúva in Minas Gerais im Jahr 1958. Also gut, nur um zu zeigen, dass wir in den 50er Jahren viele Sichtungen hatten, oder? Und hin und wieder hat das unbekannte Flugobjekt irgendeine Art von Geräusch gemacht. Im Jahr 1956. Hier habe ich auch einen Fall aus ihrem Bericht ausgesucht, bei dem die Zeugin Frau Clélia ist. Das hier ist Frau Clélia aus dem Bericht von Isbedwi. Und dann wird der Fall geschildert, bei dem sie dieses Geräusch gehört hat. Logischerweise werde ich nicht zu viele Details zu dem Fall geben, aber das hier war eine Entführung, die mit dieser Dame in Rio de Janeiro passiert ist. Die Zeugin Clélia T.R., ihr Nachname ist nicht bekannt, war Hausfrau, Mutter von 2 Töchtern und war zum Zeitpunkt des Vorfalls 22 Jahre alt. Also als sie das erlebt hat, dass sie entführt wurden und so weiter, war sie 22 Jahre alt. Es geschah am Strand Saco de São Francisco, der eine Verlängerung der Strände von Caraí und Cândido do Rio ist, gelegen in der Stadt Niterói
im Bundesstaat Rio de Janeiro. Und das Ereignis fand am 10. oder 11. statt, oder? Sie sind sich nicht ganz sicher, ob es der 10. oder 11. September 1956 war. Und es dauerte bis 11 Uhr, von 11 Uhr bis etwa 16:30 Uhr. Das heißt, es war ziemlich lange dort. Es gab die Sichtung und danach die Entführung. Also sie wurde praktisch in das Raumschiff gebracht, oder? Sie hat dort einige Erfahrungen gemacht, oder? Es wurde sogar eine Rückführungshypnose gemacht. In diesem Fall erzähle ich euch die Geschichte irgendwann mal ganz ausführlich, weil sie hier ziemlich vollständig ist. Im Inneren des runden Raumes. Sie wurde in einen runden Raum gebracht, oder? Also gibt es viele Details. Es gibt die Idee, es gibt auch eine transkribierte Hypnose zu diesem Fall, aber was das Geräusch des Objekts angeht. Ich habe hier einen Teil des Berichts markiert, der Folgendes sagt. Es war ungefähr 11 Uhr und sie machte sich Sorgen, weil sie noch das Mittagessen für ihre Töchter zubereiten musste. Die eine ist 1,5 Jahre alt und die andere 3 Jahre. In diesem Moment wurde ihre Aufmerksamkeit von einem leichten Geräusch abgelenkt. Geräusch, nicht wahr? Es gibt manchmal UFOs, die dieses ohrenbetäubende Geräusch machen, das einen richtig stört, oder? Aber es war ein leises Geräusch, das aus Richtung Meer kam, oder? Sie hat das Geräusch also mit einem leuchtenden Punkt in Verbindung gebracht, richtig? Sie hat ein leuchtendes Objekt gesehen und das Geräusch, das von diesem Objekt kam, damit in Verbindung gebracht. Dieses leuchtende Objekt fing an, über dem Meer zu sinken und das Geräusch wurde immer lauter. Es war so laut, dass sie die Hände an die Ohren gelegt hat, um sie zu schützen, oder? Weil es immer lauter und lauter wurde, und sie wurde besorgt und hielt sich die Hände an die Ohren. Dasselbe hat sie bei einem Jungen bemerkt, der am Strand saß. Die Badegäste, die vorher noch im Meer waren, hatten es verlassen, oder? Und aus Angst vor dem lauten Objekt, das sich näherte, haben sie sich ängstlich in kleinen Gruppen versammelt, weil viele Leute, die am Strand waren, dieses Objekt gesehen haben und so. Und das Objekt kam immer näher. Und dann, als sie wieder zu sich kommt, es war schon ziemlich viel Zeit vergangen und so. Und dann waren die Leute schon nicht mehr da. Und dann sah sie auch einen Jungen, der an einer bestimmten Stelle lag, dort, wo sie auch aufgewacht ist, ziemlich desorientiert. Und als sie bei ihr diese Hypnose gemacht haben, haben sie herausgefunden, dass es eine Entführung mit ihr und diesem Jungen gab, der dort lag. Oder? Und sie hatte diesen Gedächtnisverlust, dieses Missing Time, weißt du, an das sie sich nicht erinnern konnte. Und dann, einige Zeit später, hat sie schließlich eine Hypnose mit Professor Silvio Lago gemacht, der aus Rio de Janeiro kam. Er hat auch Frau Irene Granke ziemlich viel geholfen, oder? Und die Forscher aus Rio de Janeiro, Walter Williams, Zaire Bedes und so weiter. Und dann, bei dieser Hypnose wurde die Entführung von Clelia festgestellt, oder? Das ist doch die junge Frau, die dort steht. Also gut, also ein Fall von 1956, bei dem es darum ging, ein Geräusch zu hören, oder? Verursacht von dem UFO, von diesem unbekannten Flugobjekt, das sich dann dem Strand genähert hat. Es hat sie schließlich mitgenommen, oder? So war der Fall. Gut, ich springe jetzt mal etwa 10 Jahre nach vorne, okay? Dieser Fall war 1956, jetzt sind wir in den 60er Jahren. Wenn du 1966 nimmst, gab es auch einen interessanten Fall, der in Mascarenhas passiert ist, im Ort Mascarenhas. Am 5. Lass mich mal nachschauen. Am 5. Mai 1966. Es waren 4 Industrielle, die in dieser Gegend von Mascarenhas auf der Jagd waren. Sie jagten Mareko, das ist so etwas wie eine Ente. Und sie sahen ein Objekt, weißt du, in etwa 1000 Metern Höhe, ungefähr, ja? Es war etwa 1 Kilometer hoch. Und es machte auch ein seltsames Geräusch, oder? Und laut ihnen hatte dieses Objekt auch eine seltsame Spur, es hinterließ eine leuchtende Spur.
Genauso wie es nicht viele Details zu diesem Fall gibt, wissen wir nicht, ob es wirklich ein UFO war. Es wurde zwar als UFO eingestuft, aber es könnte auch ein Bolid oder so etwas gewesen sein, oder? Plötzlich war er unterwegs und hörte dieses Geräusch, denn manchmal können Boliden, Meteore und so weiter irgendeine Art von Geräusch erzeugen. Gut, gehen wir ins Jahr 1967. Ich habe hier auch 4 Fälle registriert, bei denen von Geräuschen berichtet wurde. Und einer davon stammt aus dem Jahr 1967. Er ereignete sich in der Serra da Mantiqueira, auf der Seite von Rio de Janeiro, etwa gegen 1:30 Uhr morgens. Es wird berichtet, dass ein Bürger namens Geraldo Baqueiro, der ein Bundesangestellter war, er beobachtete ein Objekt, das hinter einem Gebirgszug hervorkam. Richtig? Also kam ein unbekanntes Flugobjekt hinter einem Gebirgszug hervor. Es hielt etwa 30 Meter von seinem Auto entfernt an. Er saß im Auto und sah durch eine Art Windschutzscheibe dieses unbekannten Flugobjekts, dieser fliegenden Untertasse. Er sah 5 Personen, die laut seiner Beschreibung Katzengesichter hatten, also waren es Anthropomorphe, ein menschlicher Körper und ein Katzengesicht. Und dann, er erwähnt, dass das Objekt mit einem starken Windstoß und einem ohrenbetäubenden Summen davonflog. Die Quelle dieser Information ist ein Bericht von Gewan, einer Gruppe aus Itajubá in Minas Gerais, und dieser Bericht. Dieser Fall wurde auf dem 2. brasilianischen Kolloquium über fliegende Untertassen vorgestellt, das in Sao Paulo stattfand, am 3. und 4. November 1967. Der Fall soll sich am 7. Juni 1967 ereignet haben, als Wesen und ein summendes Objekt gesichtet wurden. Interessant ist, dass dieser Fall aus der Serra da Mantiqueira einem Fall sehr ähnlich ist, den ich in meinem Buch Außerirdische aus der Vergangenheit Brasiliens beschrieben habe. Es handelt sich um einen Fall, bei dem ein Wesen mit Katzengesicht beteiligt war. Ist dieses kleine Wesen hier mit Katzengesicht gemeint? Nur, dass dieser Fall 1946 passiert ist. Dort in Guarujá, an der Küste von Sao Paulo. Ich kenne andere Fälle, die schon passiert sind, zum Beispiel in Iporanga, 96, bei denen der Zeuge sogar das Gleiche berichtet hat wie Geraldo Baqueiro. Dass es eine Scheibe war, die eine Art Glas hatte, als ob es eine durchsichtige Windschutzscheibe wäre. Und er hat hineingeschaut und 2 Wesen mit Katzengesichtern in diesem unbekannten Flugobjekt gesehen. Aber dieses Spezielle von 67, bei dem es ein Summen gemacht hat, als es weggeflogen ist, wurde in den Berichten der GOAN ein weiterer Fall beschrieben, der am 5. Juli 1967 in Pelotas im Bundesstaat Rio Grande do Sul stattgefunden hat. Hier steht, dass in den frühen Morgenstunden eine Feuerkugel gesehen wurde. Ein fliegendes Objekt in Form einer Feuerkugel mit klaren Konturen, das eine Spur von Funken und ein leichtes Zischen hinterließ. Die Quelle dieser Information ist das Diario Popular de Pelotas in der Ausgabe vom 6. Juli 1967. Also, noch ein Fall aus dem Jahr 67. Ein weiterer Fall aus dem Jahr 67 ebenfalls in Itajubá, Minas Gerais, am 3. August 67. Es wurde berichtet, dass ein Objekt beobachtet wurde, das einer Metallschüssel ähnelte. Eine metallische Schüssel, die aufstieg. Sie stieg mit einem lauten Geräusch auf. Während sie aufstieg, machte sie dieses Geräusch, ein lautes Geräusch, ein starkes Geräusch. In einer Entfernung von etwa 200 Metern von den Zeugen beobachteten auch andere Bewohner der Region Itajubá dasselbe Objekt. Die Quelle ist dieselbe wie bei Geoanio. Der Bericht, der beim 2. brasilianischen Kolloquium über fliegende Untertassen vorgestellt wurde. Der andere Fall ereignete sich 6 Tage nach diesem in Minas Gerais, in derselben Stadt Itajubá. Das heißt, es sieht so aus, als ob es dort eine UFO-Welle gab. Deshalb gab es im August mehrere Fälle in Itajubá. Und dieser ereignete sich am 9. August 1967. Um 1 Uhr morgens wurde über der Stadt ein Objekt in Saturnform gesichtet, also sehr ähnlich zu dem Objekt, das Almiro Barahona
1958 auf der Insel Trindade fotografiert hat. Nur ist dies ein Fall aus dem Jahr 1967 in der Stadt Itajuba im Bundesstaat Minas Gerais. Also es war ein Objekt in Saturnform, mit diesem Heiligenschein um das Objekt herum. Und hier steht, dass die Hunde in der Nachbarschaft sehr unruhig wurden, während das Objekt in der Nähe war. Und es wurde ein Geräusch gehört, wie ein Zischen, auch das. Diese Information stammt aus dem Bericht von Geoane. Diese Organisation aus Minas Gerais, die es heute nicht mehr gibt, aber in der Vergangenheit eine sehr ernsthafte Arbeit bei der Katalogisierung von Fällen mit nicht identifizierten Flugobjekten geleistet hat. Gut, ich springe jetzt zum nächsten Jahr, 68. Und ich erzähle dir hier von einem Fall, zum Beispiel vom 30. Mai 68, der in Canoas, Rio Grande do Sul, passiert ist, ebenfalls in der Stadt Canoas, zwischen ungefähr 16:30 Uhr und 17 Uhr am Nachmittag. Es wurde ein rundliches Objekt gesehen, das aber etwas abgeflacht war. Seine Farbe war dunkelgrau und es machte ein Geräusch, das einem elektrischen Generator ähnelte. An- und ausgehend, also wenn du einen elektrischen Generator einschaltest, an, aus, an, dann macht er dieses Dumm, dumm, das hat er gehört. Die Zeugen erzählen, dass sie dieses Geräusch gehört haben, das von diesem rundlichen, abgeflachten, dunkelgrauen Objekt erzeugt wurde. Ein weiterer Fall, der im folgenden Monat, am 25. Juni 1968 geschah, ereignete sich in einer Stadt namens Guarujá. Aber es ist nicht das Guarujá in São Paulo, sondern das Guarujá im Bundesstaat Rio Grande do Sul in der Nähe von Porto Alegre. Und die Information wurde aufgeschrieben, sie wurde detailliert festgehalten. Sagen wir mal so, in einem Bericht der Jipovni. Das war eine andere Gruppe, auch aus Rio Grande do Sul, die Nachforschungen angestellt hat. Und hier steht, dass es von 18:30 Uhr bis 19 Uhr war. Es wurde ein kugelförmiges Objekt gesehen, das an mehreren aufeinanderfolgenden Tagen sehr leuchtend war. Es tauchte also mehrere Tage hintereinander dort auf und seine Bewegung war unregelmäßig. Manchmal blieb es in der Luft stehen, wechselte die Farbe von Rot zu Orange und erzeugte ein Geräusch. Wenn es sich schnell durch die Luft am Himmel bewegte, machte es laut den Zeugen ein sehr lautes Geräusch. Ein weiterer Fall ereignete sich bereits im August, am 5. August 1968 in der Stadt Linz im Bundesstaat São Paulo, im Landesinneren von São Paulo. Hier steht, dass ein Objekt eine Art Brummen hatte. Sein Geräusch war ein Brummen, so in etwa, es steht sogar in Anführungszeichen, Ron, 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 Ron. Und als ob es gestottert hätte, wie ein Motor, der so stottert. Dieser Fall wurde in einer Zeitung aus Rio de Janeiro, in der Ausgabe vom 18. September 1968 festgehalten. Und er wurde auch im Diario da Noite veröffentlicht. Das ist eine Zeitung aus São Paulo, in der Ausgabe vom 27. August 1968. Also sie sagen hier, dass im Stadtteil Junqueira, dort in Linz, die Frau Italia, sie sagte zu ihrem Ehemann. Aurelio Galo ist auch ein ziemlich berühmter Fall. Dieser Fall von Aurelio Galo wurde sogar von der CIOAN, von der brasilianischen Luftwaffe, der Zentrale für die Untersuchung von nicht identifizierten Flugobjekten, untersucht. Der Fall Aurelio Galo. Sehr interessant aus Linz. Und sie sagte zu ihm, sieh dir dieses komische Gerät an, dieses seltsame Gerät. Es war ein Objekt mit einer kreisförmigen Form, umgeben von einem starken Glanz, irgendwie verspiegelt, so sagte sie. Und in der Mitte an der Unterseite gab es einen undurchsichtigen gelben Kreis mit einem schachbrettartigen Muster, also war die Unterseite irgendwie schachbrettartig. Dieses Objekt hier ist wirklich interessant. Ich hatte noch nie von einem Objekt mit diesen Eigenschaften gehört, bei dem die Unterseite wie ein kariertes Schachbrett aussieht. Yeah.
Und sie sagt, dass es 2 Sporen hatte. Laut ihr waren das 2 Antennen, also das Objekt mit diesem schachbrettartigen Teil unten und 2 Antennen. Und es wurde von ihr und ihrem Mann gesehen. Und es machte dieses Geräusch mit dem Lärm eines kleinen Brummens. Und sie sagt, dass es irgendwie schwankend flog. Mal sehen. Hier, sagt sie. Und es gibt eine Figur, die von Senior Gallo gemacht wurde und von den Forschern Jorge Gennari und dem Ingenieur Augusto Masaya Katsuda erstellt wurde, aus Arasatuba. Sie waren damals einem inzwischen nicht mehr existierenden Team angeschlossen, das ebenfalls Cipoania hieß, das Zentrum für Untersuchung und Forschung von nicht identifizierten Flugobjekten aus Arasatuba. Und sie haben auch eine Aussage für eine Gesellschaft gemacht, die eine UFO-Forschungsgruppe hatte, die damals von Professor Flavio Pereira geleitet wurde. Wir haben sogar vor kurzem ein Video veröffentlicht, in dem Goulart de Andrade Flavio Pereira interviewt. Also haben sie auch eine Aussage für Professor Flavio Pereira gemacht, der das Buch geschrieben hat. Das rote Buch der Forscher, ein dickes Buch von dieser Größe. Also das war der Fall. Was in Linz passiert ist, hatte auch dieses seltsame Geräusch. Da ist es sehr wahrscheinlich, dass ich vielleicht diese Mappe von Cioane habe. Danach werde ich sogar bei Aurelio Gallo nachschauen, denn er hat 1968 eine Aussage bei den Militärs der Luftwaffe gemacht. Das war, als sie anfingen, mehrere Autos in Linz im Landesinneren von São Paulo zu sammeln. In Presidente Prudente, Marília, Bauru, Pirassununga, wo die Luftwaffe weiter ermittelte. Und danach setzten sie diese Untersuchungen fort und intensivierten sie im Jahr 69. Also Zane selbst. Als ich in seiner Wohnung war, hat er mir erzählt, dass es nur wenige Fälle gab. Aber es gab dort einige, bei denen es ein Summen gab, bei denen es Geräusche gab. Es war ein Rauschen, irgendetwas, das ab und zu passierte, aber in den meisten Fällen waren es stille Objekte. Also am 22. Februar 1969 in São José dos. Ich denke, das ist falsch. Im Bericht steht São José dos Pinheiros. Es sollte aber São José dos Pinhais heißen. Curitiba, das ist eine Stadt, die ganz in der Nähe liegt. Und früher gehörte São José dos Pinhais zu Curitiba. Und das hier ist von 69. Deshalb steht es wahrscheinlich hier im Bericht falsch geschrieben. Hier wurde São José dos Pinheiros eingetragen und das hier auch. Das ist eine Nachricht, die in einer Zeitung namens A Notícia aus Rio de Janeiro erschienen ist, in der Ausgabe vom 22. Februar 69. Also es heißt, dass der Bäcker und Besitzer der Bäckerei, Inácio Grossmann, von einem seltsamen Geräusch aufgewacht ist, einem Geräusch, das wie ein Lastwagen klang. Und dann sah er ein Objekt in 50 Metern Entfernung von dem Ort, an dem er sich befand. Es war orangefarben, das Objekt hatte eine runde Form und stieg senkrecht nach oben. Und danach begann es, weißen Rauch an der Unterseite auszustoßen und verschwand in wenigen Sekunden, war verschwunden. Dann gab es auch kein Geräusch mehr. Hier steht, dass es schon völlig geräuschlos war. Es war total ruhig dort. Also manchmal macht es Geräusche, manchmal nicht. Es gibt noch einen anderen Fall, der auch 1969 passiert ist, schon im März 1969. Hier steht der 23. März stimmt gar nicht. Er wurde im März veröffentlicht in der Zeitung O Dia aus Rio de Janeiro am 2. März und am 4. März. Ein Bericht über mehrere Sichtungen, aber die Sichtung, die für uns interessant ist, betrifft einen Minderjährigen, dessen Initialen hier stehen, weil er minderjährig war. Im Bericht haben sie nur die Initialen RC angegeben. Er wohnte in der Rua Capitão Edmundo Soares und berichtete, dass am Sonntag, am 23. Februar 1969, als er zusammen mit einem Freund in einem Wasserfall in den Bergen badete, hörten sie ein leises Geräusch. Als sie sich umdrehten, sahen sie ein riesiges Objekt
aus dem durch eine vertikale Tür zwei Wesen herauskamen. Zwei kleine Männer, zwei kleine Kerle. Sie hatten menschliche Gesichtszüge, einen grünlichen Ton am Kopf und eine phosphoreszierend leuchtende Brust und waren von der Taille abwärts grau, als ob sie von der Taille abwärts eine grauere Kleidung tragen würden. Die Jungs rannten den Serra Baixa hinunter und kamen dann mit zwei Wächtern zurück, aber sie sahen dort nichts mehr. Das war in Nova Iguazu, in Rio de Janeiro. Sie haben es gesehen, waren sehr erschrocken, suchten ein paar Wächter und brachten sie zu dem Ort. Wir haben so ein Objekt gesehen, das ein Geräusch gemacht hat. Zwei kleine Männer sind ausgestiegen und sie haben die Wächter dorthin gebracht, aber als sie ankamen, war schon nichts mehr da. Ein anderer Fall aus dem Jahr 69 war in Santa Barbara, in Sao Paulo, im Landesinneren von Sao Paulo. Auch veröffentlicht in der Zeitung O Dia. Das ist eine Zeitung aus Rio de Janeiro. Übrigens auch aus Minas Gerais, in ihrer Ausgabe vom 13. Juni 69. Der Fall ereignete sich ebenfalls im Jahr 69. Und hier steht, dass Frau Mercezinha Simonini ein intensives violettes Licht durch ihr Fenster gesehen hat. Dann hat ihr Mann nachgeschaut und es auch gesehen. Ein ellipsenförmiges Objekt mit etwa 5 Metern Durchmesser und bunten, verschiedenfarbigen Lichtern, das ein seltsames Geräusch machte und den Fernseher störte. Als er versuchte, sich zu nähern, in diesem Fall hat der Ehemann versucht, näher heranzugehen, ist das Objekt einfach verschwunden. Es war weg und er konnte nicht sehen, wohin es geflogen ist. Das ist also passiert, im Landesinneren von Sao Paulo, in Santa Barbara. Und das hier ist interessant, weil es auch ein Fernsehgerät gestört hat. Ich erzähle jetzt einen Fall aus den 70er Jahren. Danach springe ich ins Jahr 2000, damit wir über einen anderen Fall sprechen können. 70er Jahre, ich erzähle nur einen Fall, hier gibt es mehrere. Sete Lagoas in Minas Gerais, wieder Minas Gerais, von solchen Objekten mit Geräuschen gibt es dort viele. In Minas Gerais wurden zumindest mehrere Fälle registriert. Dieser Fall ereignete sich am 24. November 1970 in der Stadt Sete Lagoas, Minas Gerais. Und was ist mit Marta González Silveira? Sie wurde gegen 3 Uhr morgens durch das Weinen ihres Sohnes geweckt. Dann ist sie hingegangen, um nach ihm zu sehen, wie man das ebenso macht. Dabei hat sie auch ein Licht durch das Fenster bemerkt und sich gefragt, was ist das da draußen? 3 Uhr morgens, als sie hinausschaute, sah sie eine fliegende Untertasse in der Luft schweben. Da schwebte also ein UFO, eine fliegende Untertasse mit ungefähr 6 Metern Durchmesser. Sie kreisten um die Ringe, um die Ringe. So, von der Untertasse aus, sagte sie, gab es verschiedene Farbtöne, wie ein Regenbogen, also waren dort laut ihrer Beschreibung viele Farben zu sehen. Dann stieg die Untertasse auf und gab ein sehr leises Geräusch von sich, so ein leises Geräusch, von dem die Leute manchmal sprechen. Und als die Lichter, die ihn umgaben, sich schnell zu drehen begannen, flog er dann schneller und verschwand. Das Gerät hat einen Teil des Rasens verbrannt, das heißt, es war gelandet. Als sie es sah, schwebte es schon, aber ein Teil des Rasens war verbrannt. Das heißt, ein unmittelbarer Kontakt 2. Grades mit einer physischen Spur. Am Boden, sagt sie, gab es einen starken Geruch nach Kohlenstoff und Ozon, einen verbrannten Geruch. Und das wurde auch am nächsten Tag von Hunderten von Menschen bestätigt, die an den Ort kamen, nachdem sie von der Geschichte erfahren hatten. Wie es in der Zeitung O Dia veröffentlicht wurde. Hier, der Correio, das ist die Zeitung Brasiliens vom 26.11. Von 1970, also es waren dort viele neugierige Leute anwesend, die sehen wollten, was das war, was passiert war und so weiter. Wahrscheinlich haben sie Fotos von dieser Sache gemacht. Ich weiß nicht, ob es in den Zeitungen erschienen ist. Ich werde sogar versuchen, diese Zeitung zu finden, um diese Nachricht zu sehen, aber nicht alle Nachrichten. Früher haben sie irgendeine Art von Bild,
ein Foto vom Ort veröffentlicht. Aber wenn es das gibt, ist das eine interessante Sache. Gut. Ich möchte jetzt zu einem letzten Fall übergehen, weil ihr an diesem Punkt hier schon gesehen habt, dass es solche Fälle wirklich gibt. In mehreren Jahrzehnten, in denen das UFO hin und wieder irgendeine Art von Geräusch oder Ton erzeugt. Und dieser Fall ereignete sich am 13. Dezember 2000 ebenfalls in Minas Gerais, in der Stadt Turama. Es ist ein ziemlich bekannter Fall, nämlich die Entführung einer Familie. Juan Cayana und seine Familie wurden dort entführt. Sein Fall ist ziemlich bekannt. Es gibt viele Videos dazu im Internet, auch auf unserem Kanal. Ich glaube, wir haben diesen Fall noch nicht, aber im Internet findest du viele Nachrichten, sogar Fernsehberichte von der Presse, die das Paar interviewt, weil sie dort von mehreren Leuten gesehen wurden, auch von der Tochter des Paares. Und dieser Fall? Hier erzähle ich dir, wer dabei war. Damals war João Cayana dabei. Im Dezember 2000 im Alter von 50 Jahren. Zu dieser Zeit, also im Jahr 2000, waren seine Ehefrau Valdeira Santos, 44 Jahre alt, seine Tochter Magui Aparecida, 21 Jahre alt und seine Enkelin Lavinia, 4 Jahre alt dabei. Eine Freundin namens Neide war auch dabei, also waren 5 Personen in einem VW-Käfer. Sie fuhren auf einer Nebenstraße, in einer ländlichen Gegend, auf einer unbefestigten Straße. Sie waren in dem kleinen weißen Käfer mit dem Kennzeichen GLS 0302. Und nachts, laut ihm, war der Himmel ganz klar und das Wetter war warm. Dezember ist normalerweise eine sehr heiße Zeit dort im Triángulo Mineiro in Iturama. Und dann er. In einem bestimmten Moment hielt er das Auto an und beobachtete ein Objekt über den Baumwipfeln, in einer Entfernung von ungefähr 150 Metern. Das von den Zeugen gesichtete Objekt hatte einen Durchmesser von etwa 20 Metern. Es war sehr leuchtend, hatte eine sichtbare Kuppel und 2 unterschiedliche gelbe Lichter, eines auf der linken Seite und ein rotes auf der rechten Seite. Und laut dem Zeugen gab das Objekt ein leichtes Summen von sich, während diese Lichter blinkten und sich das Objekt bewegte. Er sagte, dass der Käfer anfing heiß zu werden, richtig heiß. Die Umgebungstemperatur stieg an und alle begannen stark zu schwitzen. In diesem Moment sah Maggie, die Tochter, ein graues Wesen, diesen Grey-Typ, dünn, mit einem kantigen Kopf, anscheinend ohne Ohren wie wir, mit einer schmalen Nase und ebenfalls großen Augen, eben wie ein Grey, oder? Und dann näherte es sich dem Auto, oder? Und ab da kam es zur Entführung, oder? Von ihnen. Und so, wenn die Leute jetzt im Internet suchen, dann werden sie alles erfahren, was passiert ist. Er hat sogar schon Interviews gegeben, an Veranstaltungen teilgenommen und von seiner Entführungserfahrung erzählt. Nicht wahr, die Verwandten? Dort hat er immer behauptet, dass irgendetwas passiert ist, oder? Und wir sind auch überzeugt, dass irgendetwas passiert sein muss. Obwohl es heute, nachdem er in mehreren Fernsehsendungen aufgetreten ist, vielleicht eine gewisse Beeinflussung gegeben haben könnte. Das passiert manchmal sogar mit dem Entführten, oder? Mit den Leuten. Und dann fängst du an, eine Reihe von Dingen zu interpretieren. Manchmal sogar falsch, oder? Aber dann gibt es den Einfluss einiger Ufologen, die manchmal nicht mal wissen, was sie eigentlich erforschen, die das nicht wirklich verstehen. Oder die haben ziemlich verworrene Ideen zu diesem Thema, oder? Und dann geben sie dem Entführten eine Erklärung, der Entführte nimmt das als Wahrheit an und fängt an, das weiter zu verbreiten. Dann nimmt der Fall eine ziemlich seltsame Dimension an, oder? Aber ich persönlich nicht. Ich bezweifle nicht, dass er oder die Familie lügen. Schon allein deshalb, weil es viele Beweise dafür gab, dass sie tatsächlich eine Entführung erlebt haben. Aber mit der Zeit wird der Fall ein bisschen verfälscht, oder? Alle Fälle, wenn wir uns Entführungen anschauen, verlaufen am Ende so. Und in diesem Fall von João Cayana, also der Familie Cayana, der in Iturama passiert ist,
Da gab's doch auch das Geräusch, oder? Das Summen, während dieses Raumschiff, dieses unbekannte Flugobjekt dort war, oder? In Bewegung, die Lichter haben geblinkt. Okay, also Sie haben dieses Summen gehört, oder? Ein Geräusch, das wahrscheinlich von dem Objekt selbst, seiner Technologie oder seinem elektromagnetischen Feld erzeugt wurde. Wir wissen nicht was, was dazu führt, dass das Objekt in manchen Momenten diese Art von Geräusch erzeugt und in anderen Momenten überhaupt kein Geräusch zu hören ist. Aber dieses Live-Video, wie ich am Anfang gesagt habe, hat einen eher lehrreichen, orientierenden Zweck, weißt du, und zeigt dir, dass es sein kann, aber auch nicht sein muss. In den meisten Fällen gibt es kein Geräusch, aber ab und zu gibt es irgendeine Art von Geräusch. Also, ja, das wäre es, oder? Und ich wollte auch, dass ihr das da reinschreibt. Wenn ihr schon mal ein UFO gesehen habt, schreibt es ruhig in die Kommentare. Habt ihr schon mal ein UFO gesehen, das Geräusche gemacht hat? Also schreibt es rein, damit wir Bescheid wissen, okay? Es gibt ja auch noch mehr Fälle, die aktuell passieren, oder? Ich weiß das zumindest bis vor 2 Jahren, also 2012. Ich kenne zumindest Fälle, bei denen es Geräusche gab, weißt du? In Brasilien. Ich spreche jetzt vom Ausland. Bis 2024 gibt es Berichte. Wenn du suchst, findest du bestimmt auch welche von 2025. Ich weiß noch nicht, ob es da schon Berichte gibt oder so, aber 2024 gibt es auf jeden Fall. Also das ist etwas, das zur Technologie gehört, zur Bewegung des UFOs, und ab und zu wird der Zeuge das dann erleben. Interessant wäre es zu versuchen, das aufzunehmen, oder? Und dann bleibt es dabei. Kennst du jemanden, der schon mal so etwas aufgenommen hat? Oder der etwas hat, das er uns schicken könnte, damit wir das analysieren können? Weil die berühmtesten Fälle von diesem Geräusch ja aus dem Ausland kommen, oder? Der aus Spanien, der in Logroño passiert ist, mit Javier Bosch im Jahr 1972 mit dem Objekt, das in sein Zimmer kam, als er Seminarist war. Es gibt diesen Fall aus den USA von 1981, dann gibt es ein Geräusch von einem Objekt in der Schweiz in den 70er Jahren, aufgenommen von diesem Bill Meyer, oder? Aber das ist schon ein etwas kompliziertes Geräusch, wir wissen nicht, ob es vielleicht gefälscht war oder nicht, also ist es ein etwas verdächtiges Geräusch. Die zuverlässigsten sind der von 1981, der von 1972 in Spanien, in Logroño. Und hier in Brasilien gab es den aus Maranhão. Aber man ist trotzdem ein bisschen skeptisch, oder? Was Aufnahmen angeht. Aber ich weiß, dass das Militär so etwas wirklich hat, oder? Es ist seltener und so, aber sie haben es, weil mir schon gesagt wurde, dass sie es wirklich haben.